Vom Hasen, der einmal verheiratet gewesen war. Es war einmal ein Hase, der ging im Grünen spazieren. Hurra, hei, hopp, rief er, hüpfte und sprang und schlug einen Purzelbaum und machte ein Männchen im Gras. Da kam ein Fuchs, angeschlichen. »Guten Tag, guten Tag«, sagte der Hase, »ich bin so froh heute, denn ich hatte mich verheiratet, musst du wissen«, sagte er. »Es ist ja recht schön«, sagte der Fuchs. »Nein«, sagte der Hase, »das ist nicht schön, denn die Frau hatte Haare auf den Zähnen und ein Drache war sie auch dazu«, sagte er. »Das ist ja schlimm«, sagte der Fuchs. »Nein«, sagte der Hase, »das ist nicht schlimm, denn die Frau hatte ordentlich Geld und ein Haus dazu«, sagte er. »Das ist doch schön«, sagte der Fuchs. »Nein«, sagte der Hase, »das ist nicht schön, denn das Haus verbrannte und alles, was wir hatten.« »Das ist aber wirklich schlimm«, sagte der Fuchs. »Nein«, sagte der Hase, »das ist nicht schlimm, denn die Alte ist auch mit verbrannt.«